Was ist Luftballon, Butch? Du musst den Luftballon in der Luft halten und er darf nicht auf den Boden fallen. Was passiert, wenn er auf den Boden fällt? Oh, gar nichts, Bingo. Es ist nur ein Spiel. Oh, na gut. Seid ihr bereit? Ja! Okay, los! Ah, Butch! Butch! Ah, Bingo, schnell! Ja! Hier, Butch! Butch! Ich krieg ihn, Bluey! Butch! Du kriegst ihn! Ich krieg ihn! Bluey, schnapp ihn! Das war gut! Ah, toll! Nein, nein, nein! Schnell, schnell! Oh, Mom! Das ist total schwierig! Okay, ich mach jetzt Frühstück, Kinder. Butch! Mom! Ihr dürft nicht so doll machen. Ist einfacher. Butch! Butch! So ist es ja noch viel lustiger. Guck mal, Mom! Hey, tolle Strategie, ihr Luftballon-Mädchen. Ich bin ein Luftballon-Butch-Experte. Ja, aber es ist nicht mehr so lustig. Kannst du es wieder schwierig machen? Entschuldige, Spatz, aber ich hab gerade ganz viel zu tun. Oh, guten Morgen, ihr Schnuffelhasen. Ich sag, guten Morgen, ihr Schnuffelhasen. Was geht ab, Party-Mäuse? Dad, wir spielen Luftballon-Butch. Kannst du es schwieriger machen? Ah, meine Tageszeitung! Dad! Ah, Bingo, Hilfe! Ich kann nicht, ich bin eine Tageszeitung. Oh, wie dramatisch die immer schreiben. Ja, ja, ja. Seht nur. Wow. Wahnsinn, seht euch das an. Bluey, Hilfe! Ich rette dich, Bingo. Lass sie los. Oh, möchtest du die Tageszeitung durchblättern? Okay, aber mach nicht das Kreuzworträtsel. Oh, lecker, wunderbarer Orangensaft. Ja, bitte. Ah! Nein, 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 Butch. Oh, ich kriege ihn. Du schaffst es, Bingo. Ah, süßes Kind, du wirst viel zu schnell groß. Ah, Dad, lass los. Bingo, schnapp ihn. Er darf nicht auf den Boden fallen. Bluey, Hilfe. Ich hab das nicht ganz allein. Ach, Kind, umarme deinen alten Vater. Lass los. Ah, Butch. Ah, jetzt wieder ich. Oh, diese Hitze ist wirklich erdrückend. Ich schmeiße mal den Ventilator an. Ah! Abonniere unseren Kanal für mehr Videos und schau all deine Lieblingsserien auf Disney Junior.